die anscheinend sondern ich gehe eher davon aus, dass er politisches um sich außenpolitisch in den Vordergrund zu spielen, ist, glaube ich, jetzt sein Versuch, den Medien zu vermitteln, auch diese Richtung zu interpretieren. Die weltpolitische Bühne sozusagen benutzen, um sich hervorzuheben. Haben Sie denn, dass dieser Vorstoß weil haben ist das die Überlebensdorfbewegung sind ja nun wirklich sehr reduziert. Wie auch immer das man am Ende ausgehen mag. Aber das ist denn diese venezolanische Friedensplan von Chavez, wie auch immer er dann konkret aussehen mag, auch eine gezielte Provokation in Richtung der USA? Ja. Ich glaube, über Legitimität wird auf venezolanischer Seite und anderer Seite, beteiligter Seite, so gut wie gar nicht nachgedacht. Da wird einfach gehandelt, in dem Sinne, das ist eine Krisensituation, die kommt uns gelegen. Da steht ein Alliierter am Pranger, den werden wir jetzt schützen, also ganz plakativ wird da vorgegangen. Und nach Legitimität wird wenig gefragt natürlich, was dann so nach außen hin verkündet wird, ist, ja, wir sind eine weltpolitische Kraft, die sich gegen den Imperialismus wendet und die Völker dieser Welt verteidigt. Das ist sozusagen dann die sehr schwache und sehr überhaupt nicht überzeugende Rhetorik, die damit einhergeht. Man hatte ja in der Vergangenheit die US-Regierung recht gute Kontakte zu Libyen und zu Gaddafi. Dann haben wir Italiens Ministerpräsidenten Berlusconi, einen Gaddafi-Freund. Was unterscheidet denn Chavez von der US-Regierung und von Berlusconi? Ist das denn überhaupt schlimmer? Gute Frage. Natürlich gab es die Beziehungen zwischen den Ländern, die Sie gerade genannt haben, europäischen Ländern, eben auch und Libyen. Und das sind ja auch Beziehungen, die immer wieder stark kritisiert worden sind und jetzt auch wieder kritisiert werden, und zwar ganz zu Recht. Ich meine, da wurden Abkommen verhandelt und eingegangen mit einem absolut autoritären und nicht demokratischen Staatsmann und Staatsoberhaupt. Das heißt, das ist ein Problem für sich. Nun ist Chavez anders als die
وقالوا يا كلاوي واللي أنا القلب واللي أنا القلب ثانية طبعا الوقفة الثانية توقفناها مع ضيفنا ومساعد أحمد مساعد هنا مسرحية مرة ثانية. يمكن احنا نلاحظ ان هناك الحين لما نتكلم عن المسرح وعن الاعمال المسرحية والتقنيات الكثيرة في هذا المجال، يمكن الحين بدأوا يدخلون في مجال المسرح محمد zum der Verteidigung einer Idee verbunden. Es geht um die einfachen Menschen. Es geht darum, dass auch der Kraftfahrer Energie hat, wenn er in die Decke Deutsche Entwicklungshilfe setzt darauf, bedürftigen Menschen Geld zu leihen, damit sie sich aus eigener Kraft eine Existenz aufbauen können. Die Kredite sind oft Frauen, die auch ganz am Anfang in Teterbau, als der junge Wirtschaftsprofessor Jung unterstützt hatte seine Idee von der Granulbank, von der Dorfbank suchte. My initial effort was to convince one $100.000 an die Kunden meiner Universität zu verlangen.